Weiss nìt. Auf jeden Fall kann ich übers Wasser laufen. Das finde ich schon mal cool. Es bringt mir zwar nichts, aber ich kann über Wasser laufen. Ich schau mal, wie weit raus dass ich komme. Vielleicht gibt es irgendwo eine Insel. Ah, du bist das gestörte Huhn, jetzt Raffis. Ja, sag ich ja schon die längste Zeit. Ich hab das vorhin wollen schlagen. Sorry. Ja, aber irgendetwas musst du ja können machen. Ja, ich bin ja am herausfinden, was. Sieht nicht so aus. Ja, Frag mal gut. ich laufe einfach da mal so ein bisschen querfeldein über den See. Vielleicht ist irgendwo der heilige Sankt Urban und. Vielleicht kann ich Hasen fahren. Ich bin mir Nein, ich kann nicht nichts sicher. machen, ey. Ich kann nichts machen. Ja, irgendetwas kannst du sicher machen, die Frage ist was. Ah, jetzt wird ich noch. Ah, es zählt ab auf 12, 11. Ah, okay. Ist Aha, gut. das ist ein Timer. Es ist ein Timer, jetzt habe ich es auch gecheckt. Jetzt bin ich auf 9. Das heisst, ich werde jetzt dann gerade mich zurückverwandeln. Hä? Also da damit rechne ich jetzt, dass ich mich jetzt gerade wieder Also, das bist du dort unten, oder? Ja. Jawohl. Bist du okay? Ja, jetzt muss ich aber mein Zeug wieder finden, weil ich habe nichts zu fressen. Es ist da auf dem Weg, einfach am Weg auflaufen und du findest es. Ja, ich habe gerade noch ein bisschen etwas zu essen gehabt, da. Ist gut. Ah, jetzt habe ich alles wieder. Nein, ich habe alles wieder. Es fehlt mir nichts. Sogar den Rasierer habe ich. Also, ich tue noch ein bisschen weiter Scheiße sammeln, hä? Da oben hat's noch Zeug, da wo ich stehe. Ah, die Rüstung fehlt mir, Hat's ja. noch Rüstung und Blumenkranz und ein Speer. Da wo ich jetzt stehe. Einfach im Weg weiter rauf, du findest es. Ja, komm. Jetzt sogar der Sicht von diesen Buffalos. Wenn wir mit so einer Scheiße mit zurück in die Basis gehen. Warte, willst du meine auch noch grad mitnehmen? Ja, kann ich. Schon Platz. Da. Und da. Und wenn du schon gerade dabei bist, willst du das sicher auch noch grad. Hast du es bekommen? Ja. Gut. Eins nicht. Wir müssen schnell. Also. 24% ist nicht mehr so mega viel Rüstung. Ja. Nein, nicht so. Wenn ich sie jetzt in dieser Nacht schere, geht das immer noch, Judy? Ja, geht schon. Das Problem ist natürlich, du musst jetzt in der Nähe von der Buffalos musst ein Feuer Muss ich das machen. Feuer machen? Ja, weil Muss das ich ist jetzt die Scheisse auf das Gras droppen, oder was? Habe ich schon gemacht. Also Scheiße brauchen wir, glaube ich, im Moment nicht mehr. Ah, dann machen Ah, wir ein super. Scheissenlager unter dem Ding, unter dem. Also wir brauchen schon viel. Wir brauchen also machen wir so, morgen machst du Spinnen. Ja. Ich muss auch zuerst meine Abigail wieder. Ah, stimmt, ja, die ist ja tot. Ja, meinst du, die ist parat schon? Ich weiß nicht. Ich hoffe es. Sobald sie parat ist, kann ich Spinnen machen. Wenn nicht, dann könntest du go Hasen zusammensammeln. Ja, mach ich. Ah, das würde ich so schon machen. Würde ich mir auch zur Verfügung stellen. Für dich habe ich einen viel besseren Job, Mann. Nein, ich sage jetzt nicht so etwas. Echt. Aber ich habe es gar noch etwas nie. zu essen? Haben wir etwas zu essen? Ich komme dann nachher zu dir rauf und du darfst mir dann sagen, was das du für einen Job für mich ausgedacht hast. Mach es zuerst mal dort. Haben wir irgendwo Fleisch? Ich habe zwei dabei, hahaha. Kannst du im unteren Kochtopf eins rein tun, dann gibt's grad wieder ein Ding. Ja, Okay, ich ist bin wieder einfach noch eben ganz anders wie gerade. Ja, wir sonst irgendwo Fleisch nicht. Du musst einen Hase holen. Also ich komme jetzt sicher nicht da hoch, weil ich wollte ja. Aha, warte, ich muss Nein, ja du da, musst scheren. Ich muss scheren und ich muss schnell überlegen, bei welchen lohnt es sich da zu scheren, wo muss ich das Feuer machen? Bei diesen zwei Dort, was am meisten hat, bei der Riesenherde am besten. Würde ich doch auch sagen. Ich muss einfach schauen, wo die ist gerade. Weil die hat sich irgendwie gerade ein bisschen verdünnisiert. Nein, die ziehen sich immer zusammen, die sind ja alle schön auf einem Kringel während der Nacht. Die sind voll am Kuscheln. Ah, die sind kuschelbedürftig. Da sind's. Also. Ein Feuer brauche ich, aber noch nicht jetzt. Es langt nicht, zum etwas zu sammeln. Aber es hat doch nie mehr. Nicht einmal mehr Scheiße hat's. Darf ich da die Holzrüstung nehmen? Die kannst du nehmen, aber sie wird dich nicht erfreuen. Ah, ich habe meine jetzt gerade ins Feuer reingerührt. Dann gehe ich die auch gerade ins Feuer rein. Ja, das ist noch bei 3%. Habe ich eigentlich so geplant gehabt. Also, Aber mach sie in der nächsten Nacht, weil die gibt auch viel Brennstoff. ich merke es gut. Ich kann da noch Zeug erforschen. Endothermes Feuer. Ah, Hammer wäre noch etwas, hä? Oh ja, cool, ne? Ich habe einen Hammer. Heubarrikade. Das wollen wir eine Barrikade bauen rund um den scheiß Turm. Also es bringt nichts. Ich weiß, ja. Können wir vielleicht dann irgendwann mal machen, wenn wir nichts Gescheites mehr zu tun haben. Nein, weißt du, Hey, nein, ich komme nicht raus! Aber da will ich Scheiße, eher jetzt Stein hat er machen. sich das Feuer löscht! Fuck! Stirbt jetzt gerade jemand? Ja, sicher sterbe ich wieder! Gott verdammt, ich sehe ich noch einmal! Hure verdammter Fluch! Ehrlich! Schiss mich an! Was ist genau passiert? Ich kann dich voll verstehen, mir ist das letzte Mal so gegangen war. Ich habe mich zwischen diesen huren Monster, also wegen diesen Bisons, irgendwie dort innen verfangen, weil ich am Rasieren war und bin nicht mehr rausgekommen. Ja, genau, das ist mir noch passiert. Und dann sind die schwarzen Hände gekommen und haben mein Feuer gelöscht. Hey, jetzt schiesst mich an, jetzt mache ich gerade schnell 5 Minuten Pause. Was mache ich mit. Ja, aber gang raus. Ah nein, ich bin schon tot. Ich bin schon tot. Ja, also es kommt ja nicht drauf an, ich bin eh verreckt. Ja, richtig. Ja. Was mache ich mit dem Monsterfleisch? Nichts, du sind Chester. Was haben wir eigentlich für Zeit? Ja, gut, eine Stunde machen wir schon noch, oder? Ja. Ja. Gut. Also, aber ich mache schnell 5 Minuten Pause. Mach eine Beruhigungsphase. Ich brauche schnell frische Luft. Geh mal frische Luft holen. Ja, warte, so, ne. Und ja. Bis später. Okay, von denen haben wir jetzt genug. Ich kann noch laden. Let's go, ich sage es langsam. Ne? Ja, ich habe gemeint, noch Beerensträucher. Was sagt meine? Ready to play! Need some space! Okay, du kannst eigentlich gerade. Such dir irgendeinen schönen Ort aus, was viele Spinnen hat. Nein, du musst zuerst etwas zu essen noch mitnehmen. Dann kannst du ein schönes Lagerfeuer für die Nacht machen und eigentlich dort einfach den Geist das killen lassen. Und du musst eigentlich nur laut und der Geist übernimmt die ganze Arbeit. Das ist wirklich mega cool zum Schweinefarmen. Das Essen ist nicht gerade extrem. Haben wir noch irgendetwas? Ah. Denke es nicht. Also, warte mal. Oder weißt du, Spinnen sehen wir doch auf der Map, oder? Hab ich gemeint. Ja, wegen dem Futter, geh doch schnell die Tassen zusammenlassen, dann kochen wir noch schnell eine Ladung. Hast du noch Beere? Weil du musst. Ja, nicht wahnsinnig viel. Aber ich geh einfach mal im nördlichen Feld alle Hasen machen. Ja, mach ich. Weil du wirst ein bisschen etwas zu Futter mitnehmen müssen, sonst wirst du nicht glücklich. Komm Hans, geh grad runter. Ich wär grad da. Nicht davon sagen. Oh, da jetzt. Sepp, Hase. Hasen, Hasen, Hasen. Und ist gefallen. Da nochmal. Hase. Ah, die Hase muss ich vorzu töten. He? Sonst. Irgendwann verstopft das Inventar. Ja, ich nehme jetzt mal so viel mit, wie ich kann. Und Was, ich habe mega Hasen. Im Fall. Gerade vor meinen Augen sagt noch mal eine. Es ist praktisch jede Falle gefüllt. Fehlt mir nur Ding. Ja, wir tun sie auch viel zu wenig Soll ich gar nicht so viel mitnehmen? Nimm all mit. Ich verliere mega Insanity, wenn ich die töte, oder? Macht. Ah nein. Gibt es keine Erfahrungspunkte? Haben wir irgendwo den Rasierer? Also ich habe einen dabei, aber müsste schnell zu mir holen. Ja, du kommst eh nochmal zurück ins Lager. Ja, ich bin Hasenfleisch. Also ich habe jetzt schon 12, 13, 14. Ja, das ist nicht wahnsinnig viel. Ich darf mal alles plündern. Es gibt 14 Fleischbällchen, wenn wir Ding haben. 15. Ja, und du kannst dann immer noch Beere streichen, wenn du nachher losgehst. Das kann man nicht irgendwie queuen, hä? Jetzt muss ich das wirklich einzeln kochen. Ja, ich bin gerade am Beere sammeln. Warte, ich brauche den gerade zum Abigail beschwören da. Hast du das Fleisch irgendwo? Nein, warte schon, warte schon. Oh, es sind ja gerade 1750. So. Da war jetzt Fleisch da. Da, Fleisch. Mist, habe ich auch noch. Also ich mach da zwei, dann schnappst du die und dann kannst du zu der Spinne gehen. Den Rasierer bitte anschmeißen und dann gehe ich nach. So, Pet brauche ich auch nicht. Habe ich alles, was ich brauche. Für Licht, Holz und Ding. Ah, noch ein bisschen mehr Holz mitnehmen. Geschnittenes Gras habe ich genug, Zweige habe ich mehr als genug. Die Zweige. Okay, ich muss los, ich schaffe das nicht, es kocht dort noch. Ja, ist okay. Dann auch grad deine Heizung einführen. Deine Rüstung einführen. So, ich komme. Also, hast du das Zeug mitgenommen zum Essen? Weißt du, ich hätte weiter kochen. Nein, es ist im Chester. Ist das Kochmaterial. Ah, drei Beeren hängt natürlich nicht an. Super, ich komme schön auf die Nacht, hä? So gut, so gut. Kann ich diese Nacht ja eigentlich auch noch gerade ein bisschen Geist sein. Wo sind ihr unterwegs? Was macht ihr gerade? Ich bin in der Basis und gehe nachher Richtung Spinnen. Ich bin am Beefalo scheren. Weil ich das nicht geschafft habe. Ich kann es jetzt nicht wieder sagen. Wo ist die scheiß Rüstung da? Nein, ich warte jetzt da in dem Fall einfach schnell ein Augenblickchen, bis wieder Tag ist. Dinge haben wir keine mehr, hä? Blumen. Die sind vergammelt, die habe ich verdünnt. Du Du, was sind eigentlich all die Zahlen, die ich da habe? Das verwirrt mich voll. Pings, Total Network Explorer, bla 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 bla. 100.000 verschiedene Zahlen, die ich eigentlich gar nicht brauche. Aber ich hasse sie. Wunderbar. So, wird's wieder Tag? Jetzt gerade. Also im Prinzip kannst du auch einloggen. Ich muss mich nicht einloggen, ich muss mich durch das Portal. Irgendwo hat sich extrem viel Spinnen gehabt. Erinnert ihr euch noch wo? Sogar nördlich von uns hat Spinnen gehabt. Mir zeigt es nicht mehr auf der Minimap. Das ist mega komisch. Oder sehe ich die nicht? Nordosten, nein, Nordwesten. Also bei mir links. Ah, ja, vorbei, genau. wo ich Also Aber dort ist Strasse- einfach kein Spinnennest. Nein, die Straße nach Westen. Durch den ersten Wald durch und beim zweiten grossen Wald hat es etwa fünf Nester. Nein. So, ich gehe wieder mal Ja, mein wahrscheinlich hat's sogar Zeugs näher. holen, weil wir können es ja brauchen. Was ist das da? Sammle Guano. Ja, sammeln wir mal. Weiss ja nicht, für was. Aber ich habe es mal gesammelt. Muss ich jetzt noch Scheiße sammeln? Nein, Das heisst, ich muss jetzt einfach wissen, wo bin ich verreckt. Hä? Das wäre vielleicht noch von Vorteil. Unterwegs könnte ich aber noch schnell da die Hasen sammeln. Irgendwo da bin ich doch gsi. Ah, schau jetzt. Da ist ja die verdammte Ratte. Kann ich die jetzt killen, die Ratte? Komm mal da hin, du Ratte. Ah, jetzt hast du dich wieder in so einem Bison versteckt. Soll ich die Wolle gerade noch mitnehmen? Ja, auf jeden Fall. Und der hat so ganz nah, jetzt mega viele Spinnen. Aber eigentlich hätte ich lieber noch irgendetwas gehabt, wo meine Lebenspunkte mehr herstellt. Oh, so etwas nehme ich auch gern. Also, du hast noch eine Aufgabe für mich. Liebe Judy. Ja, du kannst Hasen sammeln und kochen. Also gut, dann komme ich wieder rauf. Nehmen aber unterwegs gleich noch die Scheiße mit, die ich gerade noch kann. Hä? Das schadet sicher nicht, ja. Also, ich muss schnell im Kühlschrank schauen. Und vor allem, wenn sie noch so schön auf dem Weg liegt. Ich finde es noch lustig, die Ratte oder was auch immer, wo bei diesen Bisons ist, die versteckt sich ja im Fähli von diesen Bisons. Aber wenn sie geschert sind, verstecken sie sich gleich nicht in diesem verdammten Fähli. Das ist noch lustig. Was lehrt Ja, uns in der das? nackten Haut. Ja, in der nackten Haut kann man sich auch verstecken. Wenn sie schrumpelig ist, ja. Ja. Die roten Pilze bringen aber nicht allzu viel, gell? Du bist eigentlich wie ein Beere. Ah, okay, dann will ich mit. Also, Scheiße. Hey, das ist einfach super da oben. Da hat so all die Schweine rum und die killen und helfen dem Spinnen töten. Ich kill mal schnell die Hasen, die ich da Oh. bei mir habe. Okay, oder sie werden getötet von den Spinnen. Schon Also, du hast mir oben im Kühlschrank tun wir das hier, wo wir verkochen können, und unten das, was gekocht ist. Weg, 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 Ah, komm, wir haben Geist! Kühlschrank. Geil. Der Geist, der soll mal mehr folgen und nicht so Scheiß machen. Alter. Soll ich gerade kochen in dem Fall? Hä? Haben wir Kühlschrank? Ah. Ja, wir haben Kühlschrank. Aber es fehlen noch ein paar Zutaten. Bis jetzt haben wir nur Beere und Fleisch. Ein bisschen. Und ich gehe jetzt gerade noch ein bisschen mehr Fleisch holen. Ich gehe jetzt auf Hasenjagd. Hä? Das ist eine sehr gute Idee. Und tu natürlich alle Fallen wieder schön ersetzen, die, die kaputt sind. Das musst du nicht sagen. Das ist noch viel bessere Idee. Wenn im Fall da im Wald dann fürs Feuer machen, haben wir ein Problem mit Feuer. Du, es hat aber nicht so viel Hasen. Also wenn ich ehrlich bin, es hat fast keine. Ja, ich bin ja vorher grad mega Hasen holen. Aha. Ja, sag doch das. Entschuldigung. Das weiss ich ja nicht. Nein, grüne Spinnen brauche ich nicht. Ah, doch. Wir killen grüne Spinnen. Ja, sammeln wir noch ein bisschen Blümli. Und so Pilz sollten wir auch noch haben, oder? Das wäre auch nicht schlecht. Habe ich das richtig im Kopf? Kann man eigentlich auch einen Rüebligarten setzen? Ja, man kann Farmen bauen, aber ich finde das sehr ineffizient. Aber Rüebli brauchen wir doch auch für, zum können so Fleischbällchen machen. Kann man auch nutzen, klar. Also, ich sammle mal noch ein bisschen Gemüse ein. Nein, jetzt, nein, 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 nein. Oh, ist einer am Sterben? Nicht? Ich hoffe, es längt. Ich brauche unbedingt ein Gras. Ein einziges Gras. Komm, komm, gib mir das Gras. Gib mir das Gras, gib mir das Gras. Gib mir das Gras, gib mir das Gras da. Oh, habe ich Holz? Ja, gut. Und wieder drauf. So. Würde. 11 Blümli, es fehlt mir ein Blümli, verdammt. Axt, eine Axt wäre auch nicht schlecht, hä? Ah, ich habe ja eine, hä? Ja, da bin ich super, super mega Axt. Holz. Da. Heizen mal ein. Und dann hacken wir ein kleines Zeug rein da. Das ist, wofür ich lebe. Sehr schön. So, wo sind ihr wieder unterwegs? Die Pilze sind scheiße, hast du schon gesagt. Die Die roten. Pilze? Die roten ist minus Insanity. Ich habe die zwar bis jetzt immer noch recht cool gefunden. So. Weiter geht's. Also die Spinnennetz droppen im Fall nicht so häufig, nicht von jeder Spinne. Hä? Ja, darum musst du auch ziemlich farmen. Ja, das kann ich also sagen. Das hast du die Erfahrung auch schon gemacht. Ich habe die Erfahrung auch schon gemacht, dass die Spinnennetz, die einsammeln ist gar nicht so easy. Aber es geht schon. Ja. Komm, Geistli. Ah, Hilf mir da doch. hat's. Hase. Sehr schön. Ich könnte die eigentlich noch schnell killen, dass ich Platz habe. Wunderbar. Es läuft ja. Läuft eigentlich ganz gut. Weiß gar nicht, was die haben. Ja, wir sind deutlich besser dran als das letzte Mal. Ja gut, hoffentlich. Also, Also ich bin zweimal verreckt. Ich weiß nicht, wie die das gemacht haben, dass die nie verreckt sind, aber ja. Was ist da drin? Also wer macht jetzt was? Kara, du bist noch am Spinnenfarmen. Spinnen töten. Sehr gut. Und Also ich bin jetzt am Kochen. Das ist auch sehr gut. Und kannst du parallel zum Hasen und Kochen noch ein bisschen Bäume fällen? Das Kara hat das riesen Wäldchen oben gemacht. Warte schnell. Und ich Ich muss bin im mich Sumpf konzentrieren beim Kochen. Ich muss mich schnell konzentrieren. am Schilf sammeln. Wo habe ich jetzt da noch Fleisch? Du, kann ich die komischen Basiliskenflügel auch verkochen? Ich habe es probiert, ich habe es nicht geschafft. Ich weiß nicht, was du mit denen kannst machen. Ich habe im Fall langsam ein bisschen wenig Lebenspunkt. Was ist der Tipp für mehr Lebenspunkt? Nicht Fleischspiel macht nicht so viel. Trockenfleisch Nein. macht auch nicht viel, aber ein bisschen was. Aber wenn ich mit meinem Schilfprojekt bald fertig bin, dann kommen wir Eier und Speck über und das ist recht geil. Aber gar kein Risiko ein. Also wenn's nicht lange Also dann ich habe 78. Okay. Aber wieso geht denn deine ab? Du musst ja eigentlich gar nicht kämpfen. Ja, weil ich halt einfach grüne Spinnen auch Spinnen. Die grüne Spinne, wieso kommen grüne Spinnen? Weil du zu nahe bei den Spinnennestern kämpfst. Ja. Ah, Du sie das Problem wegpullen. kenn Das Problem ist, dass meine Geist nachher immer so komisch drauf geht. Also, ja, okay. Die Grünen sind einfach, weißt du, die sind so Nestverteidiger, die kommen nur dann, wenn Also du kann nicht ich- vom Nest bist. Ich tue einfach immer so, ich probiere immer so die, so halb. Komm. Der Also, Geist, ist die Folge einfach schlecht. Mach's dir extrem einfach, am besten machst du das nur in der Nacht. Du tust irgendwie mitten von diesen Spinnennestern, du einfach das Feuer machen und in der Nacht kommen die Spinnen zu den Nestern aus und du musst eigentlich nur dort sein, eins vom Geist angreifen lassen und die anderen, die erden von allein, weil die sind sozial. Und du musst nur dort stehen und zuschauen und nichts machen. Ich habe ein bisschen Angst, dass mein Geist stirbt nachher. In der Nacht ist der Geist extrem stark. Aha, ich bin jetzt halt da durch den Tag am Fighten. Also so viel zu essen hat es im Fall nicht gegeben. Ich sag nichts einfach. Ich muss im Fall schnell ein Mensch Ding holen, bevor es Nacht wird. Also kannst Was du den Tag, hat- kannst du da mal so ein bisschen Holz fällen und in der Nacht machst du Spinnen. Also ich tue auch mal Holz fällen, hä? Ich weiß nicht, ob das so schlau ist mit deinem Charakter, aber mach mal. Ja, wieso? Damit du wieder zum Huhn wirst. Ja, das wird ja so oder so Aber zu nein, Vollmond. aber mach das, ich habe das noch nie gesehen. Ist gut. Ja, Mach's dann kann nur ich für wieder dich. die Basis zurückkommen, Ding holen, wenn es so lange geht. So, Netz haben wir das da. Ich Oh, ja, ich hab noch gar nicht. Ich tu mal abladen. Oh, wir haben 6 Fledermäuse in der Basis. Wer auch immer das Loch aufgemacht hat, ich hasse ihn. Muss ich in dem Fall schnell go fighten? Wo Ja. sind die Fledermäuse? Da. Das kannst du den Geist draufhetzen. Ja, wenn er dann kommt, ja. Wo sind die Fledermäuse? Ja, ich komme wieder zu spät. Scheiße. Und ich brauche immer noch eine Blume. Da jetzt Ding. Hat jemand von euch Blumen? Jupp. Vier. Darf ich eine? Kannst du alle haben. Super, danke. Da habe ich noch Fleisch. Gekochte Rotkappe ist eben nur so halb so gut. Das will ich mal da rein. Nochmal Wieso? zum Prinzip Kühlschrank. Im oberen Kühlschrank das, was man verkochen kann und wo man das, was man essen kann. Also ich fresse jetzt mal das Fleischbällchen und brauche irgendetwas, was viel Leben gibt. Also Trockenfleisch, hast du gesagt. Du musst ernten. Links das Trockenfleisch. Oh ja, sehr schön. Hat da jemand das Fleisch schon rausgenommen? Ich tue das Fleisch im Keller wieder zurück und nehme nachher lieber Trockenfleisch und das bringt mir fast mehr. Ja, tu nochmal das Fleisch am besten in meinem Kühlschrank lagern. So, wenn ihr mich schnell konzentrieren lasst, dann können wir nämlich mit dem Monsterfleisch. Ich muss mir schnell überlegen. Gut. Für was ist der kleine Ventilator gut? Im Moment für gar nicht. Im Moment. Ah, die grünen Kappen, die wäre ich noch cool, die könnte man noch. Oh, Footballhelm, da wär geil. Ah, du kannst das noch grösser machen. Ah, okay. Schön. Wo ist jetzt da die Hand? Schon wieder weg. Ah, okay. Was ist meine nächste Aufgabe, liebe Judy? Du könntest dir die Pickel schnappen und go Stein und Gold abbauen im Osten. Im Osten. Weil Also Gold gut. haben wir fast keine. Das mache ich doch, glaub. Und alles sich voll Trockenfleisch jetzt geht's schnell mit. Ja, nimm grad alle mit. Aha, cool. Hey, ich bräuchte aber auch. Kannst du eins, zwei übrig lassen? Nimm Ja, alle eins mit. hängt noch. Willst du zwei? Ja, eins längt. Vielleicht. Was hast du gesagt? Gold brauchen wir, hä? Und ob wir mit dem neuen Ding kann bauen, wenn ich einen brauche. Da. Nope. Das brauche ich nicht. Da hat es ja fast nie mehr Gold. Da haben wir schon alles weggefarmt. Wenn du gerade nördlich durch das Wormhole durchgehst, solltest du eigentlich gleich in die Nähe kommen. Ja, ich bin jetzt da irgendwo. Die folgen mir einfach nicht, die blöden scheiß Spinnen. Ja, gegen Spinnen kämpfen ist gar nicht so easy. Nein, also es schon, aber man kann einfach die Grünen auch mittöten. Mach's in der Nacht, wirklich, du den Tag durch Bäume fällen und in der Nacht. Das ist viel Wieso einfacher, soll ich Bäume fällen? weil wir Holz brauchen. Aber ja. Wieso braucht man jetzt auf einmal Holz? Wir Weil brauchen wir in der alles. Nacht warm haben und ich möchte das Ablagesystem machen mit Kisten und da brauchen wir jenseits Holz. Ja, ich hole jetzt zuerst mal Gold und Stein. Es geht doch gut zum Spinnenfarmen durch den Tag, möchte ich schon sagen. Aber so richtig viel Goldstein hat's nicht. Ah, da sind wieder die komischen Lama. Wo hat's noch Gold? Ah, dort oben. Okay, warte, aber wir gehen zuerst da rauf, da habe ich auch gesehen. In dem komischen Nebel. Da liegt sogar Gold einfach am Boden. Untersuche Grab. I should probably leave that alone. Ach komm jetzt. Jetzt habe ich doch da noch einen Goldding gesehen. Der ist da unten. Gut. Nehmen wir den auch noch mit. So. Dann war's das mit Gold. Also da unten im Süden haben wir fast kein Gold mehr. Wir müssen eine neue Goldquelle finden. Einfach, dass ich es gesagt habe. Da unten hat es noch zwei. Gut. Die nehme ich noch und dann komme ich wieder retour, oder? Das sehen die auch so. Ja, ich weiss nicht. Ah, Mist. Die Pickaxe ist hinüber. Hoffentlich kann ich noch eine machen. Ja. Du musst dich also mit 10 Gold zufrieden geben, mehr gibt's nicht. Ah, der letzte hat 2 gegeben. Wow, sehr schön. Jetzt muss ich aber wieder retour kommen, weil es gibt sonst nichts mehr. Ah, dort oben bei dem Ei hat's noch. Okay. Hat das Ei eigentlich schon jemand geholt? Nein, du hab's, also kannst schon gehen, aber musst gut auf den Weg und davon säcken, dass du nicht. Das Kara macht das ja sehr gern. Ja, also ich kann dir das schon holen, aber musst. Er verfolgt im Fall etwa 700 Jahre gefühlt. Ja, weißt du, ich bin da am Go.